Ich bin der Reto, Vater, Papi oder simpel ein Held. Mir ist meine Papi-Zeit extrem wichtig. Ich habe mein Arbeitspensum jetzt um 10% reduziert. Und wenn ich den Kleinen habe, dann ist volles Programm. Also heute Morgen sind wir brunchen und nachher geht's ab in den Zoo. So ein Tag kann schon stressig werden, aber es gibt nichts, was der Papi nicht schafft. Wer ist der beste Papi? Wer ist der beste Papi? Viele sehen halt nur die guten Sachen, aber so einen ganzen Tag an alles denken, aufmerksam sein, das setzt einem schon zu. Die meisten unterschätzen bei so einem Papi-Tag den Mental Load. Dort musst du allein durch. Mami, kannst du nicht vorbeikommen? Es ist die ganze Zeit am Brüllen. Ah, jetzt Laufen geht einem schon in die Beine. Weißt, ich habe jetzt auch schon 4000 Schritte gemacht. Ich meine, okay, meine Frau schmeißt den Haushalt, aber so ein Tag im Zoo geht auch in die Knochen. Die überall die Tiere suchen und dann noch drauf zeigen. Ah, ich würde ja mega gerne mithelfen im Haushalt, aber es ist meistens alles schon gemacht, wenn ich heimkomme. Ich kann ja nicht kochen, wenn das Essen schon warm auf dem Tisch steht. Schau mal, Multitasking. Montag bis Donnerstag, dann bin ich im Büro. Wer dann aufs Kind schaut, das habe ich mir jetzt nie so überlegt. Ich glaube, meine Frau, meine Mutter, meine Schwägerin, die eine Nachbarin mit den vielen Katzen. So, jetzt hat sich der Papi auch ein Päuschen verdient. Jungs, was läuft? Wo landen wir? Nein, ich habe Zeit, Mann, den ganzen Abend. Voll easy.